Also heute ist Nummer 2. Wir sind in Steffisburg, oben am Thun, zweites Konzert diesen Sommer. Und wir haben natürlich schon Material verloren. Gestern haben wir sechs so Stande gehabt. Jetzt haben wir noch vier. Ab und zu etwas noch liegen. Aber der Schwan ist ready, Alter. Der Schwan ist ready. Sarah, schau, ich hab kein Geld mehr. Nicht mal ein Rappen in der Tasche. Ich würde ja sogar noch helfen. Doch es langt noch knapp für etwas zu essen. Sarah, wenn ich Millionär wär, gäb ich dir alles, sogar achtfach. Doch bis so weit ist, gang ich heim und isse Teller Blutti Pasta. Pasta.